Weihnachten 2022. Weihnachtsworte und Musik. Am Ende des Jahres, da kommt uns das Licht entgegen. Und das tut gerade dieses Jahr besonders gut, weil es ein ziemlich dunkles Jahr für viele Menschen gewesen ist. Darum haben wir mitgebracht Lichtquellen und Lieder vom Licht. Die Kerze brennt, ein kleines Licht. Wir staunen und hören, fürchte dich nicht. Erzählen und singen, wie alles begann. In Gottes Namen fangen wir an. Die Kerze brennt, ein kleines Licht. Wir staunen brennt, ein kleines Licht. Wir staunen und hören, fürchte dich nicht. Erzählen und singen, wie alles begann. Eine Kerze am Tannenbaum. Von weiter weg sieht man den ganzen Baum strahlen. Erst beim Näherkommen sieht man jede einzelne Kerze leuchten. Keine echte Kerze, sondern eine Lichterkette. Die funktioniert am besten, wenn alle funktionieren. Nur gemeinsam leuchten sie. Wenn eine kaputt ist, dann flackert's oder geht ganz aus. Zusammen wird es hell. Wie eine Lichterkette, die Lichter verbindet, so sind wir verbunden durch die Zeiten hindurch mit Jesus, mit dem Licht der Welt, das an Weihnachten in unsere Welt gekommen ist, mit Worten und Taten voll Glanz. Machen wir uns auf und werden Licht. Wie bei einer Lichterkette, die Lichter miteinander verbunden sind, so sind wir miteinander verbunden und machen die Welt heller. Ganz egal, ob wir warm weiß leuchtend oder bunt, blinkend oder gedimmt, LED oder Kerzenform, bunt und vielfältig. Jeder und jede wunderbar gemacht, bringen wir die Welt zum Leuchten. Es wird nicht immer dunkel sein, so klingt seit alter Zeit. Wort der Hoffnung hell hinein in Menschen Traurigkeit und halten auch die Harten noch im Finstern ängstlich wacht, hat doch Gott schon den Himmel aufgemacht in der Nacht, hat doch Gott schon längst den Himmel aufgemacht. Bitte. Der Stern über Bethlehem. Seit 10 Jahren strahlt er über unserer Krippe und unser Stern hat eine besondere Geschichte. 2009, da wurde die Johanneskirche renoviert und wir hatten eigentlich nicht vor, die Fensterbretter unten zu erneuern an den Gemeinderäumen. Aber eines Tages, da fehlte die Fensterbrettabdeckung aus Kupfer. Sie war entwendet worden. Und Tage später haben wir sie dann wiedergefunden, grob zusammengefaltet, in einer Ecke versteckt. Ich glaube, sie sollte an einen Schrotthändler verkauft werden. Als Fensterbrett war dieses Material nicht mehr zu gebrauchen. In jener Zeit hat eine Künstlerin aus unserer Gemeinde überlegt, wie gestalte ich den Stern für unsere Krippe? Und was lag da näher, als dem entwendeten Kupfer neues Leben einzuhauchen. Unser Stern über Bethlehem, er war eine Fensterbank. Eine Fensterbank. Manche sagen, das ist ja Recycling. Für mich ist es tatsächlich ein Zeichen der Auferstehung. Unser Stern über Bethlehem, ein Zeichen der Auferstehung an der Krippe. Thank you.
bis wir dort sind. Stern über Bethlehem führt uns zum Kind. Stern über Bethlehem, wir sind am Ziel. Denn dieser arme Stall birgt doch so viel. Du hast uns hergeführt, wir danken dir. Stern über Bethlehem, wir bleiben hier. Mit einer Taschenlampe bringt man Licht in dunkle Ecken, ob auf der Nachtwanderung oder in der dunklen Kirche. In der Bibel heißt es: Gott, dein Wort ist meines Fußes Leuchte und ein Licht auf meinem Weg. Drumherum mag es dunkel sein, aber für den nächsten Schritt reicht der Lichtkegel als Lichtpunkt, als Hoffnungsschimmer. Gott, dein Wort ist meines Fußes Leuchte und wie eine Taschenlampe auf dem Weg. Gott, leuchte uns und allen Menschen, die auf Frieden hoffen, allen mit Sorgen oder Angst, allen auf schweren Wegen. In der Welt ist so viel Dunkel. Sei du uns Hoffnungsschimmer und leuchte uns. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. The light that shines is the light of love. Shine the darkness from above. It shines on me and it shines on you. It shows what the power of love can do. Come on, shine my light, bright and clear. Come on, shine my light, far and near. When there is a corner in this land, I'm gonna let my little light shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Eine Kerze in der Johanneskirche. Eine ganz besondere Kerze, die ich mir immer wieder gerne anschaue. Denn diese Kerze hat Spuren hinterlassen. Ihre Flamme hat dafür gesorgt, dass ein Rußfleck sich niedergeschlagen hat in über 50 Jahren auf der Backsteinwand. Diese eine Kerze ist für mich ein Sinnbild für unsere Gebete geworden. Wenn wir beten, dann steigen unsere Gebete auf in den Himmel. Manchmal sehen wir nicht so richtig auf den ersten Blick, was unsere Gebete bewirken. Aber wir dürfen sicher sein, dass unsere Gebete Spuren hinterlassen, auch an Weihnachten. So wie die Flamme dieser Kerze sichtbare Spuren hinterlassen hat. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine. Let it shine.